Ihr Design ist einzigartig, ihre Leistung außergewöhnlich und das Fahrverhalten ungemein anspruchsvoll. Die Rede ist hier ausnahmsweise mal nicht von hochgezüchteten Rennboliden, sondern von Hochleistungsrasenmähern. Die sind der Star im Lawn Mowing Simulator, der ab sofort auch auf Nintendos Switch-Konsole für perfekte getrimmte Rasenflächen sorgt. Ihr habt keine Ahnung von Rasenmähern oder Schlegelmähwerken und wisst nicht, wie man die Schnitthöhe korrekt einstellt? Kein Problem! All das und vieles mehr rund ums Rasenmähen lernt ihr in dieser Simulation. Der Lawn Mowing Simulator trägt diesen Titel übrigens zurecht. Nirgendwo könnt ihr authentischer und mit mehr Liebe zum Detail auf zahlreichen lizenzierten Fahrzeugen von namhaften Herstellern wie Toro oder Stiga mähen. Dabei kommt es nicht nur auf große Präzision an, ihr müsst auch stets ein Auge auf euren Spritverbrauch und die Motorbelastung haben, um euren Mäher nicht zu schrotten. Vor allem im Regen ist das eine große Herausforderung. Herzstück des Spiels ist der Karrieremodus, bei dem ihr euch als Chef einer neu gegründeten Rasenpflegefirma in Umgebungen mit idyllischen britischen Kleinstadtflair beweisen dürft. Über erfolgreich abgeschlossene, stetig komplexer werdende Aufträge verbessert ihr euren Ruf in der Gemeinde und verdient genug Geld, um euer Business zu vergrößern und sogar Mitarbeiter einzustellen. Wie eure Firma wächst auch euer Fuhrpark an lizenzierten Mähern an und mit der Zeit könnt ihr Werbekampagnen laufen lassen, noch weiter expandieren und sogar ein neues Firmengelände kaufen. Wer sich nach einem harten Arbeitstag nicht in die virtuelle, ebenso anstrengende Zweitkarriere als Chef einer Rasenpflegefirma stürzen will, für den bietet der Lawn Mowing Simulator auch weniger stressige Unternehmungen. Ihr könnt euch im Schnellmähen-Modus direkt in einen Einzelauftrag stürzen oder beim freien Mähen ein beliebiges, bereits freigeschaltetes Areal nach euren Wünschen trimmen. Besondere Herausforderungen mit besonderen Vorgaben sorgen für zusätzliche Langzeitmotivation. Das alles reicht euch nicht, weil ihr nicht genug vom Rasenmähen bekommen könnt? Dann holt euch doch die beiden DLCs für den Lawn Mowing Simulator. Im Ortspaket Historisches Britannien umkurvt ihr mit eurem Meer uralte Monumente in ländlicher Umgebung. Im Dino-Safari-Add-on sorgt ihr dafür, dass die Rasenflächen eines prähistorisch angehauchten Freizeitparks bestens getrimmt sind. Beide DLCs versorgen euch mit neuen, außergewöhnlichen Levels, coolen Aufträgen und Herausforderungen, die ihr euch nicht entgehen lassen solltet. Der Lawn Mowing Simulator von Publisher Astragon Entertainment und Skyhook Game Studio ist ab sofort für Nintendo Switch erhältlich. Holt euch doch gleich die Landmark-Edition, in der beide DLCs schon enthalten sind.